Ich habe nicht gewusst, was mir fehlt, bis ich dich getroffen habe. Und ich habe nicht gewusst, was es heißt, jemanden so zu lieben, wie ich dich liebe. Mit dir habe ich etwas gefunden, was ich mir niemals erträumt hätte. Ich habe jemanden gefunden, der auf eine Art und Weise zu mir passt. Jemanden, der mich so vervollständigt, als wäre es vorherbestimmt. Einfach ist selbst zu sein, niemals alleine. Als Teil dieser Zweisamkeit, das schenkst du mir. Ich darf immer bei dir sein, glücklicher als ich jemals war. Und das, weil ich für dich da sein darf und du für mich da bist. Du gibst mir Geborgenheit, Sicherheit, Liebe, alles und unendlich viel mehr. Dort, wo du bist, dort ist mein Zuhause. Und wird es immer sein. Ich kann es nicht erwarten, mit dir mein Leben zu verbringen. Danke, mein Spatz, ich liebe dich über alles. Eine Liebe, von der ich nicht wusste, dass sie existiert, bevor ich dich kennengelernt habe. Eine Liebe, die so schön und wahrhaftig ist, dass man sie nicht mit Worten beschreiben kann. Diese Liebe fühlt sich nach dir an. Diese Liebe ist unser Zuhause. Jeden Tag bin ich dankbar dafür, dass wir uns gefunden haben, dass uns das Schicksal zusammengeführt hat. Dass wir die Beziehung führen, die ich mir immer gewünscht habe, von der ich immer träumte, aber die ich nicht für möglich gehalten habe, bevor ich dich gefunden habe. Ich bedanke mich für alles, was du tust und alles, was du bist. Dafür, dass wir über alles reden, immer ehrlich und liebevoll zueinander sind, den gleichen schrägen Humor haben und immer aufeinander zählen können, egal was passiert. Dafür, dass du mein größter Unterstützer, mein bester Freund, mein Seelenverwandter und vor allem die Liebe meines Lebens bist. Emanuel, du bist der großartigste Mensch, den es gibt. Und ich freue mich auf jede weitere Sekunde mit dir, auf jeden Moment, auf unsere ganze Zukunft und den Rest unseres Lebens. Für immer. Ich liebe dich über alles. Thank you.
everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure. No, not like yours. Station.